Nacht in der Wüste. Es gibt keinen Tau hier. Seltsam. Kein Tau auf der Hand. Auf dem willenlos kalten Sand, auf dem Gesicht, auf dem Wollfilz. Kein Tau. Wellengemahlenen Steins, gelassen wie Stunden, vergehen fast unter dem sengenden Mitternachtsmond. Und es gibt keinen Tau. Schakale lachen barfuß im Sandmeer, dass es keinen Tau gibt. Das Skelett eines Sacksaurus schreit erbleichend, dass es keinen Tau gibt. Aluminiumlicht entblößt die geschwollenen Brüste der Wüste. Und es gibt keine Schönheit, die menschlicher wäre als die Sehnsucht der Dünen nach einem Tropfen Tau. Der Mond wird abkühlen. Der ferne Rand des Sonnenaufgangs wird in Licht explodieren. Wozu? Tau auf dem Gesicht eines einsamen Menschen. Wirf mich im Fluge um, verbiete mir alle Wege. Trotzdem bleibt ein Ausweg in deinem alten Garten, wo Äpfel hängen und Trauben blau leuchten. Eine alte Nachtigall hockt dort über der blutroten Rose, wirft sich ewig in Pose, übt Koloraturen. Iranisch präsentiert ihre Mandeln, die Rose aber dürstet nach Prosa. Verwirre mich. Und ich falle unter den Birnbaum, scheuche den Sänger auf und will das dunkle Gras von der Rose neiderfülltem Blick und zu ihrer Verwirrung schenken. Die heisere Nachtigall zetert in der Stille, zerdrückt das Gras, richtet sich bis zum Morgen auf, benetzt von Tau. Und ebenso erfrischt wie meine Seele von der Nachtigall Tiraden. Ich begehe meine Feste nur in deinem Garten, verwirr mich und ich werde dich dort finden.